Guten Morgen, liebe Kinder. Ich lese euch heute eine ganz, ganz liebe Geschichte vor. Die Geschichte heißt Der kleine schwarze Weißfellkater. Es war einmal ein kleiner Kater, der war ganz, ganz schwarz. Sein Papa war weiß, seine Mama war weiß, seine Schwester war weiß, sein Bruder war weiß. Alle in der Familie waren weiß, nur er war ganz, ganz schwarz. Alle in der Familie hatten ihn lieb, aber er war sehr traurig darüber, dass er so schwarz war. Seine Mama schleckte ihn stundenlang ab. Sie hat ihn gewaschen und gewaschen mit ihrer Zunge, aber er blieb schwarz. Und so wuchs er zwischen lauter weißen Geschwistern auf. Das machte ihn traurig, weil er so anders aussah als seine Familienmitglieder. Wenn sie im Keller spielten, konnte ihn keiner finden, weil es dort so schwarz war. Das ärgerte ihn. Wenn sie im Schnee spielten, konnte ihn auch jeder sofort sehen. Eines Tages hörte er auf zu spielen. Er versteckte sich in einer Ecke und legte die Vorderpfoten zusammen, wie das sonst nur alte Katzen machen. Seine Mama war traurig. Fehlt dir was? Bist du krank? Ist dir schlecht? Nein, Mama, mir fehlt nichts. Ich denke nur nach. Eines Abends war der Kater noch immer beim Nachdenken. Da sauste die ganze Familie heimlich in den Keller. Etwas später kamen sie alle wieder genauso aus dem Keller heraus, wie sie hineingesprungen waren. Halt! Nein, sie kamen ganz anders wieder heraus. Sie waren schwarz, schwarz, schwarz. Die ganze Familie der Weißfellkatzen war schwarz. Nun gingen sie in die Küche zum kleinen Kater. Aber sie fanden ihn nicht. Da war zwar ein Kater in der Küche, aber der war ganz weiß. Er hatte sich in Mehl gewälzt, weil er auch weiß sein wollte. Einer von seinen Opas rief: Weiß oder schwarz? Ist egal, Hauptsache wir haben uns lieb. Nun umarmten sie einander, lachten, sprangen eines über das andere, gaben sich gegenseitig das Pfötchen, stolperten über die eigenen Beine. Sie benahmen sich so, weil sie so lustig, so glücklich und so fröhlich miteinander waren. Als die Mama zum Abendessen miaute, sprangen sie alle zur weißen Milch. Muntere kleine Katzen, Schwestern, Oma, Opa, alle miteinander waren ausgelassen und munter. Sie platzten vor Freude bis hinunter zur kleinsten Katze. Und jetzt waren alle ganz und gar